Auch von meiner Seite her, frohe Ostern. Hey, wir feiern Jesus heute Morgen und ich habe heute Morgen schon so laut gesungen, dass ich halt mir oh nein, ich muss noch predigen nachher. Ich muss noch 3-mal predigen. Jetzt bin ich ein bisschen zurückgehalten mit meiner Freude, dass Jesus auferstanden ist. Come on! Ich bin letzte Woche mit der Sissi und mit einer guten Freundin in einem Kaffee zu Mörgeln gegangen und nachher hat sie so eine Spruchtafel gehabt. Ich habe sie fotografiert, ihr kennt das, so Tafeln, wo so gute Sprüche draufstehen, die dich aufheitern sollen. Da steht so, greife nach den Sternen, lebe jeden Moment, tanze, singe, lebe als gäbe es keinen Morgen, folge deinen Träumen. Es hatte noch eine zweite Tafel gehabt, irgendwie so, hey, mach leidenschaftlich, was du gerne tust, liebe das Leben, du lebst nur einmal. Und die Sprüche sollen irgendwie so etwas von Begeisterung vom Leben überbringen. Und sie greife nach den Sternen, hey, come on, greife nach den Sternen. Auch mit einer Stunde weniger Schlaf heute Morgen. Und wir wissen, auf der einen Seite, yes, geniessen wir das Leben dort, wo das Leben schön ist. Vielleicht planst du heute Nachmittag mit deiner Familie Ostereier suchen oder du sagst, hey, morgen, ich mache einen Ausflug mit jemandem oder hey, ich kann einfach mal allein daheim sein und die Ruhe geniessen, was immer. Ist doch mega cool. Aber das ist nicht die Realität vom Leben und wir wissen das alle. So gern, dass wir so Sachen posten tun oder weiterleiten oder irgendwo eine Ermutigung geben. Wir wissen, das Leben ist ganz anders. Viele Phasen von unserem Leben und spätestens, wenn du älter wirst, merkst es du und immer alles so tut, wie es sollte und Sorgen kommen, die du vorher noch nicht gekannt hast. Das Leben, die Realität vom Leben ist ganz anders als die Sprüche. Und viele Menschen in unserer Welt leiden am Leben selber. Und wahrscheinlich auch viele Menschen, die da sind oder wenn du online zuschaust, wie es Liam gesagt hat. Du sagst, hey, ich fühle mich einsam oder ich bin krank. Ich weiß nicht, wie ich aus diesen Sorgen rauskomme. Ich habe letzte Woche ein Interview gehabt in einer Zeitung, wo so ein bisschen Beratung, wie komme ich aus den Sorgen raus, wenn es drüllen tut. Wenn du zur Nacht um 2 aufwachst und es drüllen immer noch Sorgen, Angst um deinen Job, um deine Beziehung, deine Ehe, deine Kinder. Was machst du mit dem? Hoffnungslosigkeit, wo sich so früh auch unter jungen Menschen breit macht, hey, es ist 11:55 auf der Welttour. Wir haben keine Ahnung, wo die Welt hinsteuert. Und ich bin frustriert, dass man nichts machen kann. Oder, hey, weisst, ich weiss eh nicht, was ich machen soll. Ich lebe einfach für mich. Aber es ist ein Frust da, Hoffnungslosigkeit. Und in diese Situationen, die wir alle kennen und kennenlernen, redet die Bibel rein. Und wir lesen den Text aus Hebräer 11, 32 bis 40. Ein Text, wo Menschen absolut allen Herausforderungen, allen Widrigkeiten vom Leben widerstehen. Mit denen fertig werden. Unglaubliche Kräfte entwickeln. Und das wollen wir heute Morgen anschauen. Und ich muss sagen, es ist kein Text für Kinderbibeln oder so. Sehr herausfordernd, was wir da lesen. Wie viel soll ich noch aufzählen? Es würde zu lange dauern, all die Geschichten über den Glauben von Gideon, Barak, Simson, Jephthah, David, Samuel und allen Propheten zu erzählen. Durch den Glauben haben sie Königreiche bezwungen, mit Gerechtigkeit regiert und bekommen, was Gott ihnen versprochen hatte. Sie verschlossen Löwen das Maul, löschten Feuerflammen und Kammen der tödlichen Klinge des Schwertes. Ihre Schwäche wurde in Stärke verwandelt, sie wurden stark im Kampf und schlugen ganze Armeen in die Flucht. Frauen erhielten ihre geliebten Angehörigen aus dem Tod zurück. Doch andere vertrauten Gott und wurden gefoltert, weil sie lieber starben, als sich von Gott abzuwenden und freizukommen. Sie setzten ihre Hoffnung auf die Auferstehung zu einem besseren Leben. Einige wurden verspottet und ausgepeitscht, wieder andere wurden im Gefängnis angekettet. Manche starben durch Steinigung, andere wurden zersägt, wieder andere mit dem Schwert getötet. Einige gingen in Schaf- oder Ziegenfällen umher, litten Hunger und wurden unterdrückt oder misshandelt. Sie, die zu gut für diese Welt waren, zogen durch Wüsten und über Gebirge und suchten Zuflucht in Höhlen und Erdlöchern. An all diesen Menschen hatte Gott wegen ihres Glaubens Freude, doch keiner von ihnen empfing das, was Gott versprochen hatte.
Denn Gott hat weit Besseres für uns vorgesehen. Deshalb können sie erst mit uns gemeinsam das Ziel erreichen. Gott, wir beten, dass du durch diesen Text zu uns redest und uns Mut machst. Gerade wenn wir in herausfordernden Situationen drin sind. Und wir beten auch heute gerade auch für unsere Mitchristen in der ganzen Welt, gerade Menschen, die das heute noch erleben müssen. Verfolgung und Gefängnis und Not. Wir wollen sie segnen, bist du ganz speziell an Ostern jetzt bei ihnen. Amen. Amen. Menschen, die absolut alles an Herausforderungen und Widrigkeiten haben können überwinden, mit dem fertig geworden sind. Wie haben sie das gemacht? Was haben sie gehabt, wo du und ich vielleicht würden sagen, hey, das fehlt uns scheinbar. Was haben sie gehabt? Und wie kann ich es auch bekommen? Wie kannst du es auch bekommen? Zuerst einmal, was haben die Menschen gehabt? Offensichtlich hat es etwas mit Glauben zu tun. Wir haben es gelesen. Glauben, Vertrauen in Gott. Und wenn wir den Text anschauen, hat es eigentlich so wie zwei Teile. Der erste Teil, Vers 32 bis 35, sind so erfolgreiche Gläubige. Leute, die scheinbar, hey, Gott hat ihnen den Weg gegeben, alles frei gemacht, super, super gut. Die Geschichte hören wir gern. Und dann hat es einen zweiten Teil in dem Text, was heißt andere. Andere, die gelitten haben, obwohl sie den gleichen Gott hatten. Wir schauen mal den ersten Teil an, Vers 33 bis 34. Und ich habe ein kleines Quiz für dich. Wer könnte da innen beschrieben sein? Kommt dir, wenn du die Verse liest, ist jemand in den Sinn aus dem Alten Testament, wo du würdest sagen, ja, das passt noch gut, das beschreibt noch gut, wer das ist? Hat jemand eine Idee? Der Daniel, höre ich. Daniel, genau, löschte sie verschlossen Löwen das Maul. Daniel, wer hat noch? David, habe ich gehört, genau. Josua? Mose. Der Simson, habe ich gehört, ihre Schwäche wurde in Stärke verwandelt, sehr, sehr gut. Und? Nein. Habe ich nicht gehört. Der Salomo, genau, mit Gerechtigkeit regiert. Da sind ganz viele Leute drin. Auf der nächsten Folie sehen wir, wer da alles drin könnte sein. Josua, Daniel, Elia, Simson, Josua, Gideon. Alles Leute, die Erfolg von Gott irgendwo Gott erlebt haben mit ihrem Glauben. Mit ihrem Glauben. Gott erlebt haben, wie er Wunder da hat, wie er eingreift, wie er manches Comeback gibt, aus Schwäche wieder zu Stärke zurück. Und der Höhepunkt von dem Text ist eigentlich im nächsten Vers, im Vers 35. Frauen erhielten ihre geliebten Angehörigen aus dem Tod zurück. Da kommen mir auch zwei Geschichten im Sinn aus dem Alten Testament, wo der Elia, der Prophet Elia und auch der Prophet Elisa haben beide einer Frau ihren Sohn von den Toten zurückgebracht ins Leben. Gott hat durch den Dienst von einem Prophet die Söhne auferweckt zum Leben. Was für ein Sieg! Und ich glaube, wir lieben die Geschichten, wo Gott eingreift und ein Wunder tut. Und wir sollten das auch. Das ist so genial, wie Gott uns liebt, wie Gott uns entgegenkommt. Stories, wie wir zum Beispiel letztes Jahr in unserer Kirche erlebt haben. Wir haben mindestens für zwei Menschen, die wir gebetet haben, die ganz eine düstere Krebsdiagnose hatten, Anfangsjahr. Nicht mehr viele Monate zum Leben. Und wir haben gebetet als Kirche und Ende Jahr haben wir gehört, hey, die ganze Situation hat sich gekehrt. Und nichts mehr ist da von dem Krebs. Und die Menschen können aufschnaufen und sagen, hey, es gibt eine Perspektive, ich habe Hoffnung, ich kann noch leben. Oder ein Mann, der kurz vor Weihnachten Kündigung bekommen hat, so als Weihnachtsgeschenk, so tschüss. Und nicht mehr 20. Und so viel Sorgen gehabt und wir haben für ihn gebetet als Kirche und Gott hat ihm eine neue Arbeitsstelle gegeben, fängt nächsten Dienstag wieder an zu arbeiten, freut sich riesig. Gott greift so ein und wir sind so dankbar für das. Aber wenn das der einzige Glaube ist, wo du hast, ein Glaube, dass Gott Wunder tut, ein Glaube, dass Gott jetzt gerade eingreift, ein Glaube, dass es ein Comeback gibt, dann wirst du sowas von verloren sein, wenn Situationen kommen in dein Leben, wo Gott nicht so handelt, wo anders sind, wo es scheint, als Gott hätte dich vergessen. Eine Frau bei uns in der Kirche hat vor Jahren ihre ganze Familie, ihren Mann und ihre Kinder bei einem Flugzeugabsturz verloren. Nichts von Wunder, nichts von Gott greift ein, nichts von Comeback, nichts von Totenauferstehung, nichts.
Und ich glaube, wenn das ihr einziger Glaube gewesen wäre, zum sagen, Höckli, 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 Gott ist so gut, super, alles wieder gut, sie würde heute nicht mehr an Gott glauben. Sie hat den Sinn verloren für ihr Leben. Das Wertvollste von ihrem Leben ist ihr genommen worden. Aber sie hat erleben, wie Gott sie durchträgt durch die Zeit, die nur finster war. Nur traurig, nur Schmerz. Und Gott hat sie durchgetragen. Und die Frau leitet heute bei uns in der Kirche Worship. Und sie ermutigt andere Frauen und sagt, hey, ich weiß, wo du durchgehst. Ich weiß, was es für ein Schmerz ist. Gott ist da, Gott ist treu, Gott wird dich nicht verlassen. Für die Frauen, die es interessiert, sie redet am nächsten Samstag an der Ladies Night von ihrem Erlebnis. Genau, Applaus für die Ladies Night. Wir brauchen einen anderen Glauben, weil es gibt andere Situationen. Vers 36, andere haben Spott und Schläge erduldet, ja sogar Ketten und Kerker. Es gibt andere Situationen, wo Gott nicht so eingreift. Wir kennen die Geschichte von Petrus. Er war im Gefängnis, die Kirche hat gebetet, ein Engel ist gekommen, hat alle Türen aufgemacht, der Petrus ist aufgelaufen, wie wenn er geträumt hätte. Er ist frei, yes! Die Leute, die gebetet haben, haben es nicht einmal geglaubt, dass Gott das tun würde, aber er ist trotzdem frei geworden. Das wäre eine andere Story. Aber hey, das lieben wir, wenn Gott den Petrus befreit. Aber weißt du was? Es hat einen anderen Apostel gehabt, der Jakobus, der auch im gleichen Gefängnis war. Und der ist vom Herodes ermordet worden. Kein Wunder, kein Eingreifen von Gott. Kein Comeback für den Jakobus. Er hat sicher auch gut predigt. Er hat sicher auch noch viel tun können. Keine Erklärung. Wieso dass es andere Lebenssituationen gibt, wieso dass es andere Menschen gibt, die genau gleich an Gott glauben. Und Gott tut scheinbar nicht eingreifen. David, Superheld vom Alten Testament, Wunder erlebt, Bewahrung erlebt, Comeback im sprichwörtlichen Sinn, oder? Kommt wieder auf den Thron, nachdem er ihn schon loslassen musste. Kommt wieder zurück, ich bin wieder da. Aber weißt du, es gibt eine Geschichte von David und Jonathan. Und der Jonathan hat ganz eine andere Story. Ich habe immer so halbe Tränen in den Augen, wenn ich über den Jonathan lese. So einen loyalen Mensch, so einen Freund wünsche ich jedem von uns. So grosszügig mit allem, was er hat. So tapfer. Der hat Mut gehabt. Der hat jede Situation konfrontiert mit Glauben an Gott. So gottesfürchtig. Und weißt du was? Er stirbt sinnlos in einem Krieg mit seinem Vater zusammen. Sinnlos. Gott scheinbar nicht da. Kein Wunder. Kein Eingreifen von Gott. Kein Comeback. Und auch da im Vers 35 wahrscheinlich die extremste Situation, die wir lesen in dem Text inne, wo es heißt, andere haben Gott vertraut und sind gefoltert worden und sind lieber gestorben, weil sie ihre Hoffnung gesetzt haben auf die Auferstehung zu einem besseren Leben. Und der Text spielt vermutlich an auf die Judenverfolgung 160 Jahre vor Christus. Hat es einen griechischen König gegeben, Antiochus, und der hat die Juden verfolgt im grossen Stil in Israel, weil er die Juden gehasst hat, weil er den Gott, wo sie sagen, das ist der einzige Gott, das ist der Gott von Himmel und Erde, er hat das gehasst. Und er hat Hunderte von Juden zusammengetrieben in der Stadt Jerusalem und hat sie gefoltert, damit sie ihrem Glauben abschwören. Und in den historischen Bericht, den wir heute haben, Makkabäer-Bücher heissen die, heisst es, er hat ihnen gesagt, hey, wenn du das Schweinefleisch isst, dann lasse ich dich am Leben. Und für die Juden ist das vom Gesetz her verboten, das ist ein Gräuel gegenüber Gott. Und sie haben sich geweigert. Und dann hat er den Juden angefangen, ihre Zunge abschneiden und hat ihnen angefangen, ihre Hand und ihre Füße abhacken. Und dann hat er ihnen gesagt, jetzt gibst du deinen Glauben an Gott auf. Und sie haben sich geweigert. Und das heisst, dass er Hunderte von Männern, jungen Männern, die schon verstümmelt waren, in glühende Pfannen hineingeworfen hat, wo sie beraten worden sind, bis sie gestorben sind. So quält. Und in einem Bericht heisst es, Makkabäer-Buch, von dem dritten, es hat eine Familie gegeben, eine Mutter mit 7 Söhnen. Und vom zweiten Sohn heisst, als er gefoltert worden ist, als er nun in den letzten Zügen lag, sprach er zum Antiochus, du verruchter Mensch,
du nimmst uns wohl das zeitliche Leben, aber der König der Welt wird uns, die wir um seine Gesetze willen sterben, wieder erwecken in der Auferstehung zum ewigen Leben. Und es geht weiter. Und er sagt, danach nahmen sie den dritten Sohn und trieben auch mit ihm ihren Mutwillen. Und als sie es von ihm forderten, streckte er sogleich die Zunge heraus und hielt unerschrocken die Hände hin und sagte tapfer, diese Glieder sind mir vom Himmel gegeben, darum will ich sie gern gering achten um seiner Gesetze willen, denn ich hoffe, er wird sie mir wiedergeben. Ich glaube, dass Gott mir meine Hand, meine Füße wieder gibt in der Auferstehung von den Toten zum Leben. Und dann heisst, sind alle Söhne bis zum 7. sind gefoltert und ermordet worden. Und wo der 7. am Leiden ist. Und die Mutter von diesen 7 Söhnen hat alles müssen zuschauen. Und sie sieht, wie ihre 7. leidet und der König bietet ihm an, hey, du kannst frei werden. Sag nur das eine Wort, das du deinem Gott abschwörst. Geht sie zu ihrem Sohn hin und sagt, bist tapfer, heb durch, halt durch. Und sie sagt, ich weiß nicht, wie ihr in meinem Schoß entstanden seid. Und den Odem und das Leben habe ich euch nicht gegeben, noch habe ich zusammengefügt, woraus jeder von euch besteht. Darum wird der die Welt geschaffen und alle Menschen gemacht und das Werden aller Dinge erdacht hat, euch den Odem und das Leben gnädig zurückgeben, weil ihr jetzt um seine Gesetze willen keinerlei Rücksicht nehmt auf euch selbst. Sie hat ihren eigenen Sohn ermutigt, blieb dran, blieb Gott treu, weil es gibt eine Auferstehung. Und der Sohn ist gestorben und die Mutter ist gestorben. Im Glauben an Gott und dass er die Toten wird auferwecken. Was ist das für ein Glaube, wo sie hatten? Was ist das für eine Power, wo alle Herausforderungen, alle Widrigkeiten vom Leben aushalten tut? Wir sehen es im Vers 35 von unserem Text, wo es steht, sie haben geglaubt, dass es eine bessere Auferstehung gibt. Nicht eine Auferstehung, wie vorher die Frauen erlebt haben, ich habe meinen Sohn zurückbekommen ins Leben, aber ich weiß, irgendwann er wird groß werden und irgendwann wird er wieder sterben. Nicht eine Auferstehung wie beim Lazarus, wo Jesus sagt, Lazarus, komm aus dem Grab raus. Yes, er hat noch mal 30 Jahre zum Leben, aber er weiß, irgendwann werde ich krank werden, ich werde sterben. Es ist nur ein Aufschieben vom Tod, es ist nur eine Wiederbelebung. Nochmal ein bisschen erste Hilfe, der kommt dann lebt noch mal 50 Jahre. Natürlich ist das lässig, aber du weißt, wir werden alle sterben. Aber das ist etwas anderes. Die Frau hat geglaubt, Gott wird uns nach dem Tod Gott wird uns auferwecken zu einem Leben, das nie mehr aufhört. Und das ist nicht einfach so fromme Worte, wie man es manchmal hört an einer Abdankung. Ja, weisst, du gehst zwar von dieser Erde, aber du wirst ein Blättchen im Wind. Oder du bist nur im anderen Raum, deine Präsenz ist immer noch da. Oder deine Seele geht ins Nirvana. Oder irgendwie so. Sondern die Menschen haben geglaubt, dass Gott Tote auferweckt und sie Leben werden haben. Und sie haben gesagt, du kommst deine Hand wieder zurück über. Du kommst deine Füße wieder zurück über. Du kommst deine Zunge, deine Augen wieder zurück über. Ich komme meine Söhne wieder zurück über. Ich komme das Leben wieder zurück über. Wir kommen die Welt wieder zurück über. Das ist der Glaube an Auferstehung. Dass wenn alles negativ ist und du sagst, ich sterbe, ich verliere alles, dass der Tod wie umgekehrt wird. Und du kommst zurück ins Leben. Ein Leben, das nicht mehr aufhört. Ein Leben, das nicht mehr krank ist. Ein Leben, wo keine Trauer drin ist. Ein Leben, wo wir in einer Art, wie wir es gar noch nicht kennen. Das ist Auferstehung. Und das haben sie gehabt. Der Glaube. Was ich nicht sagen will, ist, dass sie einen besseren Glauben hatten als andere im Alten Testament. Und das zeigt uns noch eindrücklich in der letzten Geschichte von Daniel, seinen Freunden. Ihr kennt die Geschichte vielleicht vom Feuerofen. Die 3 hätten ihrem Glauben auch abschwören sollen. Und sie haben zum König gesagt, unser Gott, dem wir dienen, kann uns aus dem Feuer und aus deiner Gewalt retten. Aber auch wenn er es nicht tut, musst du wissen, dass wir dich nicht anbeten. Die Freunde haben gesagt, Gott kann retten, aber für uns spielt es keine Rolle, ob er uns rettet oder nicht. Wir vertrauen ihm. Wir vertrauen ihm. Es spielt uns keine Rolle, ob Gott eingreift. Das ist der Glaube, den wir brauchen für das Leben.
Ein Glaube, der sagt, Gott kann eingreifen, Gott kann retten, Gott kann Wunder tun. Aber wenn er es nicht tut, ich vertraue ihm trotzdem. Er ist der Gott, der die Toten lebendig macht. Er wird mich nie verlassen und nie aufgeben. Er wird mich durchtragen durch all diese Situationen. So einen Glauben wünsche ich mir, so einen Glauben wünsche ich uns. Ein Glaube von der Auferstehung. Und weißt du, was ist das für ein Glaube? Gerade wo die 3 Freunde hatten. Es ist nicht ein Glaube an ihre Pläne mit Gott. Es ist nicht ein Glaube an deine Wünsche, die Gott erfüllen soll, sondern einfach nur ein Glaube an Gott. Glaube, wo kein Erfolg braucht, ist der grösste Erfolg. Glaube, wo keinen Erfolg braucht, wo du kannst sagen, Gott, du kannst so handeln oder so handeln, aber ich vertraue dir. Wie wir es gesungen haben heute Morgen, du bist Liebe. Ich vertraue dir. Das ist der grösste Erfolg. Ich weiss, so schnell sagen wir als Menschen, aber Gott, ich habe doch gebetet, ich habe so viel gebetet und du bist nicht gekommen, du bist nicht da gewesen, du hast mich im Stich gelassen. Manchmal höre ich Menschen, die sagen, ich habe Gott vergeben. Auch wenn das nicht geht. Aber es ist eine Verzweiflung von dem. Wie hast du das nur zulassen, Gott? Ich habe gebetet, ich habe dir vertraut. Darf ich dich fragen, auch wenn das vielleicht schmerzhaft ist, hast du wirklich Gott vertraut oder deinen Plan, wo Gott soll segnen? Das sind 2 ganz unterschiedliche Sachen. Die Freunde von Daniel haben gesagt, hey, wir haben nicht den Plan, wo Gott muss segnen und dann sagen wir, wow, du bist gut, Gott, ich vertraue dir, sondern was immer das Gott entscheidet, ich vertraue dir. Du bist gut. Du hast Absichten, die ich nicht kenne, aber es sind gute Absichten. Ein Glaube, der keinen Erfolg braucht, ist der grösste Erfolg. Wie kommen wir diesen Glauben über? Ich glaube, im Vers 39 und Vers 40 hat es so eine Andeutung von dem. Es heißt, an all diesen Menschen aus dem Alten Testament hatte Gott wegen ihres Glaubens Freude. Doch keiner von ihnen empfing das, was Gott versprochen hatte. Was haben sie für eine Sehnsucht gehabt, dass Gott ihnen mal eine Stadt baut? Nicht auf dieser Erde, sondern in der neuen Welt. Eine Stadt vom Frieden, von der Freude. Eine Welt ohne Tränen, eine Welt ohne Leid, eine Welt ohne Sünde. Das ist die Verheißung, die sie hatten. Und sie haben sie nicht gesehen auf dieser Erde, die Verheißung nicht bekommen. Und sie haben trotzdem Gott vertraut. Und weißt du was, darum geht es uns so viel besser als ihnen. Weil wir können uns an etwas heben. Weil die Verheißung von dieser Stadt, die Gott baut, von dieser Welt, die Gott schafft, hat bereits angefangen in dem Moment, wo Jesus von den Toten auferstanden ist. Jesus lebt. Und darum haben wir es besser als die jüdische Frau, die sagt, es wird einmal eine Auferstehung von den Toten geben, weil wir wissen, dass es passiert ist. Jesus ist von den Toten auferstanden und alles ist möglich. Alles wird möglich mit dem, dass Jesus auferstanden ist. Es ist wahr, solange wir nicht wissen, was nach dem Tod kommt, werden wir immer Angst haben, eine gewisse Angst im Leben. Du kannst die abtöten, du kannst die verdrängen, du kannst ein lautes Leben führen, dass du die Angst nicht mehr spürst, aber sie kommt immer wieder zurück. Alle Religionen versuchen herauszufinden, was kommt nach dem Tod. Nur einer ist gestorben und wieder auferstanden. Und das ist Jesus Christus. Und yes! Und darum sind wir sicher. Darum haben wir eine sichere Hoffnung. Eine sichere Hoffnung. Wieso kann ich das sagen, dass es so sicher ist? Es gibt so viele Hinweise in der Geschichte von dem, dass Jesus auferstanden ist. Es gibt hunderte von Dokumenten, es gibt hunderte von Augenzeugen. Ich möchte nur eins von dem erwähnen. Du kannst den Steg von der Kirche, dass Tausende von Menschen an Jesus glauben, du kannst das nur erklären, wenn Jesus auferstanden ist. Ich sage es noch extremer. Die Beweislast ist bei dir heutzutage, wenn du nicht glaubst, dass Jesus auferstanden ist. Weil die Beweise für die Auferstehung sind so erdrückend. Das sind hunderte von Menschen, die sagen, ich habe Jesus gesehen. In einem Zeitraum von 40 Tagen. Und Menschen halluzinieren nicht in Gruppen. Also weißt, man kann sich
man sagt dann so, ja, der hat das sicher irgendwie geträumt oder so. Aber hast du schon mal irgendwie 500 Leute gesehen, die miteinander das Gleiche träumen? Also ich habe das noch nie erlebt. Das ist psychologisch gar nicht möglich. Und die Bibel sagt, Paulus sagt, es hat einen Moment gegeben, wo 500 Leute gleichzeitig Jesus gesehen haben. Und viele, viele andere Menschen mehr. Griechen, die überhaupt nicht geglaubt haben, dass Tote aufwecken können, die haben so einen Seelenschlaf und die unsterbliche Seele, wir gehen alle in den Himmel so. Das war ihr Glaube. Die hätten nie geglaubt, dass ein Toter wieder auferweckt wird und dass du ihn anlangen kannst. Und trotzdem über Nacht glauben Tausende von Griechen an Jesus. Juden, die auf den Messias warten. Wenn der Messias kommt, dann kommt das Ende der Welt. Wenn der Messias kommt, dann wird er überall aufräumen. Er wird unser König sein. Wir werden triumphieren. Er wird uns alle zu Regenten einsetzen, uns reich belohnen. Und dann kommt der Messias und stirbt an einem Kreuz. Das hat kein Jude hat das können glauben, dass Jesus der Messias ist, wenn er an so einem Kreuz so schändlich stirbt. Aber über Nacht glauben Tausende von Juden an Jesus als der Auferstandene. Das kann man nur erklären, wenn es passiert ist. Es gibt keine bessere Erklärung. Und du müsstest eine finden, um mir zu sagen, dass Jesus nicht auferstanden ist. Und ich weiss, es gibt Leute in unserer Zeit, die sagen, das gibt es einfach nicht. Oder ich glaube nicht an Wunder. Aber weißt du was, das ist auch ein Glaube. Du machst einen riesigen Glaubenssprung. Du hast alle Beweise, historische Beweise, dass Jesus verstanden ist. Du kannst dicke Bücher darüber lesen, wenn es dich wirklich interessiert. Oder du kannst einen Glaubenssprung machen und kannst sagen, ich glaube das einfach nicht. Es gibt einfach kein Wunder und es gibt einfach keinen Gott. Aber weißt du was mich am meisten beschäftigt, ist, dass du alle Hoffnung für dein Leben von dir stossest, wenn Jesus nicht auferstanden ist. Jesus möchte dir die Sicherheit geben für dein Leben. Dass, wenn du durch schwierige Situationen gehst, dass er mit dir ist. Dass du eine Perspektive hast, die nicht aufhört, auch in schwierigen Zeiten. Und für das steht Jesus. Jesus ist auferstanden. Und du wirst mit ihm, wenn du an ihn glaubst, wirst du mit ihm auferstehen, wenn er zurückkommt. Und das Leben leben, das er dir möchte geben. Wir werden unsere Hand zurückbekommen, unsere Füße. Wir werden unsere Gesundheit zurückbekommen und unsere Liebsten, die an Jesus geglaubt haben. Wir werden unser Leben zurückbekommen, unsere Familie. Wir werden die Welt zurückbekommen. Wir werden Gerechtigkeit zurückbekommen. Wir werden die Ehe zurückbekommen, wenn sie dir genommen worden ist. Wir werden alles zurückbekommen in der Auferstehung von Jesus. Und wenn es du noch nicht für wahr haltest, möchtest du nicht wünschen, dass es wahr wäre. Jesus ist auferstanden. Was bedeutet das für uns? Erstens bedeutet es, und es sind 3 W, so ein bisschen als Anwendung. Das erste W ist Wurzeln, dass wir Wurzeln stehen in dem Evangelium, in dieser Botschaft. Wenn du merkst, mein Fokus ist gar nicht auf der Ewigkeit, mein Fokus ist in dem kurzen, kleinen Leben, ein paar schöne Momente zu haben, ein Häuschen, ein Auto, Ferien oder was auch immer das ist, fang an, deinen Fokus zu wenden. Jesus ist auferstanden. Setz dich mit der Auferstehung auseinander. Wenn du zweifelst an dem, dass Jesus auferstanden ist, dass so etwas möglich ist, vertief dich in das hinein. Lies alle Bibelstellen in der Bibel, wo es um Auferstehung geht. Nähr dein Herz, dein Geist, dass du stark wirst in dem Glauben. Gerade für die Situationen, die vielleicht noch kommen in deinem Leben, mach dich parat, einen starken Glauben zu haben. Im Moment läuft ein Film auf verschiedenen Plattformen, der Fall Jesus. Vielleicht ist das etwas, was du das Wochenende noch schauen kannst. Als eine Ermutigung von deinem Glauben. Es ist die wahre Geschichte von Lee Strobel. Er ist ein Journalist, er ist Atheist und er probiert herauszufinden, gibt es irgendetwas Wahres an der Auferstehung? Respektive, er will eigentlich zeigen, dass Jesus nie auferstanden ist. Und mehr sage ich nicht zu dieser Story. Festige den Glauben. Jesus ist auferstanden. Und wenn du merkst, du bist so fokussiert gewesen auf die Annehmlichkeiten von dem Leben, ändere deine Prioritäten. Leb für das, was ewig ist. Zweitens, nicht nur Wurzeln, sondern auch Wunder. Wir dürfen Wunder erwarten. Wir haben kein Versprechen, wir haben keine Garantie, aber wir beten weiterhin. Wenn Jesus von den Toten auferstanden ist, ist alles möglich. Und er sagt uns, dass er möchte Wunder tun in unserer Mitte, dass er sich zeigen will, sein Wort
sein Evangelium bestätigen durch Zeichen und Wunder. Und darum beten wir immer wieder für Menschen und erleben auch immer wieder, dass Wunder geschehen. Wir haben nach dieser Predigt eine Gebetszeit. Und wenn du sagst, ich habe eine Not in meinem Leben, ich brauche ein Wunder, ein Eingreifen von Gott, dann komm, wir beten für dich. Wir geben das nicht auf. Wir beten geduldig, bleiben dran an dem, was du brauchst. Wenn du Menschen siehst in dieser Kirche, du merkst, hey, dieser Person geht es nicht gut, nimm den Mut zusammen, geh auf sie zu, frag sie, hey, wie geht es dir? Kann ich etwas für dich machen? Darf ich für dich beten? Ich habe letzten Donnerstag von Senioren gehört, die gesagt haben, hey, ich schätze das so, wenn Menschen mich fragen, darf ich mit dir beten? Es ist so eine Ermutigung für mich. Bist mutig. Auch für Leute, die noch nicht an Jesus glauben, geh doch auf sie zu. Den Impuls hast du im Herz, hey, kann ich etwas für dich tun? Kann ich für dich beten? Und wenn du merkst, die Person wird vielleicht ein bisschen nervös oder verschämt oder so, kannst du sagen, okay, nicht jetzt gerade da. Ich lege dir keine Hand auf. Aber ich bete dich heim für dich. Ich möchte, dass du weißt, ich bete für dich. Gott denkt an dich. Wunder dürfen wir erwarten. Aber das dritte W, Wurzeln, Wunder und Wunden. Jesus hat, als er auferstanden ist, den Jüngern seine Wunden gezeigt. Und es hat die Jünger daran erinnert, dass sie völlig falsche Erwartungen hatten an Jesus. Sie haben gemeint, jetzt kommen wir, jetzt kommt Jesus, jetzt räumt er auf, jetzt kommt der König und bringt Ordnung nach Israel. Und Jesus stirbt am Kreuz und enttäuscht alle ihre Erwartungen. Aber weißt du was? Während Jesus stirbt, Nägel in seinen Händen, Nägel in seinen Füßen, auspeitscht, allein. Während das Schlimmste passiert, Wunder im Leben von Jesus, verwandelt sich etwas für dich. Du kommst Vergebung über von Gott. Jesus trägt deine Sünden. Jesus greift in dein Leben ein. Gott besiegt den Tod. Sagt dir, ich möchte ewig mit dir leben. Das Wunder von Jesus, das Schlimmste, was Jesus erlebt hat, wird zum grössten Sieg für dich, wird zum Besten, was dir je passieren kann. Und darum möchte ich dir sagen, mit der Bibel, mit dem Wort Gottes, all das, was du erlebst an Wunder in deinem Leben, Gott wird es zum Besten wenden in der Auferstehung von Jesus. Du weißt nicht, wie lange das geht. Du laufst in dem Weg, wo Gott nicht antwortet, wo du keine Ahnung hast. Greift Gott noch ein? Gibt es noch ein Comeback? Du weißt es nicht. Aber eins darfst du wissen, in dieser Auferstehung von deinem Leben wird Gott alles Leid, alles Traurige, alles Schmerz verwandeln in etwas Wunderschönes. Das ist seine Verheißung. Die Welt sieht diese Schönheit nicht. Wir haben es selber oft müssen zu sehen. Aber es kommt der Tag, wo die Herrlichkeit, die Jesus dir und mir gibt, wo die wird sichtbar werden. Genauso wie Jesus Wunder gehabt hat. Und es war zum Besten für dich. Hast du vielleicht in deinem Leben Wunder? Aber Gott wird sie verwandeln. Das Beste. Und ich möchte den Menschen sagen, die in unserer Kirche sind und seit Jahren durch Schmerz und durch Leid gehen, dass wir dich sehen. Dass wir für dich beten. Und dass euer Leben ein riesiges Vorbild sind für uns. Es ist einfach zum Glauben, wenn Gott Wunder tut. Aber wir bewundern, wie du mit Jesus unterwegs bist, ohne dass er eingreift. Und du hast so eine Liebe für Jesus und du sagst, hey, er hat mir vergeben, ich bin sein Kind, ich habe keine Forderungen an ihn, er muss nicht das machen, was ich will. Er soll seinen Plan haben, ich vertraue ihm. Und wir brauchen so Vorbilder. Und wir schätzen, wie du den Weg gehst. Und wir möchten dir sagen, bleib dran im Glauben. Bleib dran im Glauben. Schau mal, wie schön das dein Leben wird. Wenn ich denke, wie Menschen, die jahrelang Gott nicht eingreift, schmerzvoll, wie ihr Herz teilweise so verwandelt wird, zum Erbarmen haben mit Situationen, Mitgefühl haben mit Situationen, Geduld haben in Situationen und uns noch ermutigen und sagen, hey, ich bin auch dort durchgegangen. Bleib dran. Gott ist treu. Gott wird dir immer wieder Mut geben. Er lässt dich nicht allein. Und wir warten auf den Tag,
wo er zurückkommt und alles verwandeln wird. Und darum sagt unser Text am Schluss, die zu gut sind für die Welt. Die Welt nicht wert geachtet hat. Du bist wertvoll. Gott macht dein Leben wertvoll in dem Schmerz hinein. Und er wird zurückkommen. Die Toten werden auferstehen. Und du wirst sehen, wie herrlich das er uns gemacht hat. Lasst uns aufstehen miteinander und beten. Jesus, wir feiern heute deine Auferstehung und wir danken dir für die riesige Hoffnung, die wir haben. Nicht nur, wenn du eingreifst im Moment, wo wir es beten und wünschen, sondern auch dort, Herr, wo wir dranbleiben müssen, wo wir nicht wissen, was du tust, haben wir die Zuversicht, du bist auferstanden und du kannst alles. Du verwandelst Wunden in Herrlichkeit, Herr. Du gibst uns Glauben, lass uns ausdauernd kämpfen, Herr. Danke, dass du gestorben bist am Kreuz, damit wir Leben haben. Danke, dass du jetzt da bist. Ich möchte gerade in diesem Moment Leiter bitten, dass ihr durchführen kommt zum Gebet. Und wir wollen uns eine Zeit nehmen, wo wir uns Gott zuwenden. Lass den Glauben, von dem wir reden, kannst du nicht machen und da musst du dich nicht anstrengen. Es ist ein Geschenk, das Gott dir gibt. Und du darfst einfach zu Jesus kommen. Du darfst einfach auch zum Gebet kommen heute Morgen. Wenn du eine Not hast, wenn du krank bist, wenn du ein Wunder, ein Eingreifen von Gott brauchst, komm doch führen. Wir beten so gerne mit dir. Und auf der anderen Seite, wenn du frustriert bist, soll ich überhaupt führen gehen? Gott hat nie geantwortet. Hey, wir werden dir in dieser Kirche nie einen Vorwurf machen, dass du zu wenig Glauben hast. Sondern wir werden dir sagen, hey, wir laufen mit dir. Wir ermutigen dich zum Dranbleiben. Du darfst jetzt gerade vorkommen. Und zuletzt, wenn du möchtest dein Leben Jesus geben, das heißt, ich möchte die Sicherheit zum Wissen, dass mein Leben wird verstehen. Ich möchte den Gott kennen, der alles kann. Ich möchte den Gott kennen, der mich in den schlimmsten Moment von meinem Leben nicht allein lässt und durchträgt. Komm jetzt führen. Das ist deine Chance, zum Jesus einladen in dein Leben. Du kannst das an deinem Platz machen, aber wir können dir auch helfen und für dich beten, mit dir beten, an dem Tag, wenn du Jesus möchtest einladen.